Das tägliche Wort Gottes. Der allmächtige Gott, ewiger Vater, Friedensfürst, unser Gott regiert. Der allmächtige Gott setzt seine Füße auf den Ölberg. Wie schön es ist! Hört zu! Wir Wächter erheben unsere Stimmen. Mit unseren Stimmen singen wir gemeinsam, denn Gott ist nach Zion zurückgekehrt. Wir sehen mit eigenen Augen die Verzweiflung Jerusalems. Brecht in Freude aus und singt gemeinsam, denn Gott hat uns Trost gebracht und hat Jerusalem erlöst. Gott hat seinen heiligen Arm vor den Augen aller Nationen offenbart. Die wahre Person Gottes ist erschienen. Alle Enden der Erde haben die Errettung unseres Gottes gesehen. O allmächtiger Gott, die sieben Geister sind von deinem Thron zu allen Kirchen ausgesandt worden, um alle deine Geheimnisse zu offenbaren. Du sitzt auf deinem Thron der Herrlichkeit und hast dein Königreich geführt und es mit Rechtschaffenheit und Gerechtigkeit beständig und stabil gemacht. Du hast alle Nationen vor dir unterworfen, o allmächtiger Gott. Du hast den Gürtel der Könige gelöst. Du hast die Tore der Stadt vor dir weit öffnen lassen, um sie niemals wieder zu schließen. Denn dein Licht ist gekommen und deine Herrlichkeit erhebt sich und leuchtet mit ihrem Glanz auf. Finsternis bedeckt die Erde und dichte Dunkelheit liegt über den Völkern. O Gott, du aber bist uns erschienen und hast dein Licht auf uns gestrahlt. Und deine Herrlichkeit wird über uns erscheinen. Alle Nationen werden zu deinem Licht kommen und die Könige zu deinem Glanz. Du erhebst deine Augen und schaust umher. Deine Söhne versammeln sich vor dir, und sie kommen von fern. Deine Töchter werden in den Armen herbeigetragen. O allmächtiger Gott, deine große Liebe erfasst uns. Du bist es, der unser Vorwärtskommen auf dem Weg zu deinem Königreich anführt. Und es sind deine heiligen Worte, die uns durchdringen. O allmächtiger Gott, wir danken dir und preisen dich. Lass uns zu dir aufschauen, dich bezeugen, dich erhöhen und dich mit einem aufrichtigen, ruhigen und zielstrebigen Herzen besingen. Lass uns nur einen Geist haben und zusammen errichtet sein. Und mögest du uns bald zu denen machen, die nach deinem Herzen sind, die von dir eingesetzt werden. Wir wünschen, dass dein Wille im ganzen Land ungehindert ausgeführt wird. Stehen auf dem Ölberg, hör zu, wir Wächter singen laut zusammen, denn Gott kehrte zurück zum Zion, wir sahen die Trostlosigkeit Jerusalems. Nun singen wir vor Freude über Gottes Trost und seine Rettung, Jerusalems vor allen Nationen, zeigt Gott seinen Deine große Liebe hat uns festgehalten.
deinen Thron des Ruhmes. Mit Recht und Gerechtigkeit stärkst du dein Königreich. Alle Nationen verbeugen sich vor dir. Allmächtiger Gott, er scheint wie er wahrhaft ist. Menschen auf der Erde sieht deine Gotteserrettung. Deine große Liebe hat uns festgehalten. Dein heiliges Wort geht uns durch und durch. Allmächtiger Gott, Dank sei dir, Lob sei dir. Ewiger Vater, Friedensfürst, unser Gott herrscht als König überall. Dunkelheit verschleiert alle Lande, bedeckt alle Menschen, aber Gott, du kommst und scheinst. Dein Ruhm in uns jetzt sichtbar. Alle Nationen und Könige, komm zu deinem Licht. Du erhebst die Augen, um dich umzusehen. Deine Söhne kommen, um dich von fern. Deine Töchter kommen auch getragen in deinen Arm. Du führst uns vollends auf den Weg zu deinem Königreich. Menschen auf der Erde sehen alle Gottes Errettung. Dein heiliges Wort geht uns durch und durch. Allmächtiger Gott, Dank sei dir, Lob sei dir. Ewiger Vater, Friedensfürst, unser Gott herrscht als König überall. Mit deinem Herzen aufrichtig, ruhig vertrauen. Vertrauensvoll sehen wir zu dir auf, bezeugen dich, erheben dich, Lob singen dir. Wir richten uns selbst in vereinter Harmonie. Mögest du uns zu deiner Zufriedenheit gestalten, geeignet, um dir von Nutzen zu sein. Möge dein Wille auf Erden verrichtet durch jegliche Kräfte gestoppt werden. Du hast den Gürtel der Könige gelockert, dass die Tore ihrer Städte offen sein sollen und niemals mehr dir verschlossen. Denn dein hohes Licht scheint nun hervor. Allmächtig